السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Allah Ta'ala ne जिस तरह Mächtige hat eine Gerechtigkeit geboten den Muslimen, die ihresgleichen sucht, und es gibt in keiner anderen Schrift der Welt ein solches Niveau an Gerechtigkeit, was im Koran gepredigt wird. Aber es ist extrem bedauernswert, dass überall die Gruppierung der Muslime jene Gruppierung ist, unter deren Anhängern, unter deren Führern und Gelehrten die Werte und die Bedingungen der Gerechtigkeit nicht eingehalten werden. Genauso sehen wir in dem gewöhnlichen muslimischen Volk, dass diese Werte an Gerechtigkeit völlig missachtet werden. Gerechtigkeit
walten zu lassen. Und diese Werte, die dazugehören, werden leider unter den Muslimen nicht in dem Maße vorgefunden, wie Allah diese gelehrt hat und wie man es von einem Muslim erwarten könnte. Ob es Ungerechtigkeiten im eigenen Haus ist, wo Männer beispielsweise oder auch Frauen manchmal durch falsches Verhalten in den Gerichten gehen und falsche Beschuldigungen machen. Es werden falsche Zeugnisse abgelegt. Es wird versucht, auf ungerechte Weise an sein Recht zu kommen. Und man bedient sich der Lüge dabei. Es gibt eine große Anzahl von Menschen, die alles dafür tun, ihr Recht zu bekommen oder das, was sie als ihr Recht ansehen und dabei das Recht des anderen verletzen und sich der Lüge bedienen und nicht die Wahrheit sagen. Und auch vor dem Gericht versuchen sie zu betrügen. Bisweilen passiert es, dass falsche Entscheidungen getroffen werden. Und es passiert bisweilen auch, dass diejenigen, denen Gerechtigkeit obliegt in der Justiz, dass auch sie aufgrund von niederen Gründen keine Gerechtigkeit walten lassen. Es gibt auf nationaler Ebene die Situation, dass die Regierenden keine Gerechtigkeit walten lassen, weder in Bezug auf ihr Volk noch in Bezug auf die internationalen Beziehungen mit anderen Ländern. Es gibt Gelehrte, die die Religion zu einem Mittel gemacht haben, um sich selbst zu bereichern für ihre egoistischen Ziele. Und die Muslime meinen, dass sie das beste Volk seien und der Welt das Beste geben könnten. Es ist richtig, dass das Volk der Muslime das beste Volk ist, aber nur dann, wenn es den Geboten Gottes folgt und die Lehren des heiligen Koran befolgt. In der Tat ist der Islam diejenige Religion, die alle Probleme der Welt beseitigen kann, die die Wege dazu zeigt. Aber die Bedingung ist, dass man Gerechtigkeit an den Tag legt. Die Verse, die ich eben rezitiert habe, das sind Verse aus 3 verschiedenen Suren. Suratul Nisa, Suratul Maida und Suratul A'raf. In dem ersten Vers der Suratul Nisa heißt es: O, die ihr glaubt, seid fest in Wahrung der Gerechtigkeit und Zeugen für Allah, mag es auch gegen euch selbst oder gegen eure Eltern oder Verwandte sein. Ob reicher oder armer, Allah hat über beide mehr Rechte, er ist der Hüter. Darum folget nicht den niederen Begierden, damit ihr gerecht seid, und wenn ihr die Wahrheit verhehlt oder ihr ausweicht, dann ist Allah wohlkundig dessen, was ihr tut. Das ist jenes Gebot der Gerechtigkeit, das der Koran lehrt. Ob es die eigenen familiären Beziehungen sind oder die gesellschaftlichen Aspekte, egal was passiert, die Gerechtigkeit und das richtige Zeugnis sind stets der Weg, den die Gläubigen gehen müssen. Das ist das Gebot Allahs für die Gläubigen, um gemäß dem Gebot Allahs zu handeln. Und der Gläubige muss stets sein Zeugnis gemäß Allahs Geboten leisten. Das kann aber nur dann passieren, wenn ein vollständiger Glaube an Gott vorhanden ist, wenn das Niveau des Glaubens
fest und großartig ist. Und wenn der Mensch fest davon überzeugt ist, dass er immer Gerechtigkeit walten lassen wird, egal was passiert. Und diese Festigkeit der Gerechtigkeit kommt nur dann, wenn er es gegen sich selbst aussagen muss und wenn er bereit ist, dies zu tun. Wenn er bereit ist, auch gegen seine Familie, seine Eltern, seine Kinder, seine Frau auszusagen, wenn er gegen seine nahen Verwandten auch aussagen kann, wenn es sein muss. Allah sagt, dass die Befolgung der niederen Gelüste dazu führt, dass ihr von der Gerechtigkeit weggehen werdet. Es gibt heutzutage in der Gesellschaft viele Probleme, die darauf beruhen, dass auf der Welt keine Gerechtigkeit herrscht und die Menschen sich der Lüge bedienen. Und es ist sehr bedauernswert, dass bisweilen auch unter uns einige Menschen aufgrund ihrer Umgebung und ihrer Weltlichkeit, obwohl sie das Bett an der Hand des verheißenen Messias geleistet haben, solche Dinge sagen, die nicht der Wahrheit entsprechen, solche Zeugnisse ablegen, die nicht der Wahrheit entsprechen. Doch Allah sagt, ob es nun persönliche Dinge sind oder ihr persönlichen Schaden habt oder eure Eltern, sollt ihr trotzdem nicht etwas sagen, was falsch ist oder dass ihr die Wahrheit verhehlt, diese verdeckt und versucht euch dadurch zu beschützen. Dass ihr euch beschützt, indem ihr etwas verhehlt. Und wir sehen tagtäglich, dass dies passiert. Beispielsweise auch in der Ehe sehen wir. Es gibt im Qasar viele Fälle, wo nicht die Wahrheit beachtet wird. Es gibt Fälle, was die gegenseitigen finanziellen Beziehungen angeht, dass dort nicht mit Wahrheit gesprochen wird. Es gibt auch Menschen, die dem Glauben dienen und die auch Wissen besitzen und als Menschen gelten, die religiöses Wissen haben und die auch einen guten Einfluss haben. Trotzdem tun sie dies manchmal. Allah sagt, dass ihr gegen euch selbst, gegen eure Eltern und auch gegen eure Blutsverwandten nicht mit Lüge agieren sollt. Wenn es auch gegen sie geht, sollt ihr die Wahrheit sprechen. Diese Menschen wollen aufgrund von ihren niederen Trieben oder um Freundschaften nicht kaputt zu machen, verhehlen sie die Wahrheit und sagen nicht die Wahrheit und lügen. Und sie bereiten sich entsprechend gut vor, um ihre Lügen an den Tag zu legen. Wie sie diese Argumente geben wollen und was sie da sagen wollen. Aber man muss immer wissen, dass Allah sagt, alles, was ihr tut, Allah ist wohlkundig eures Tuns. Ihr könnt Allah nicht betrügen. Allah sagt, ihr könnt zwar die Vorteile dieser Welt vielleicht dadurch erlangen, aber auch wenn ihr euch beschützt in dieser Welt, dann werdet ihr im Jenseits, werdet ihr Gerechtigkeit erfahren. Und er wird sich rächen. Und er wird euch zeigen, was ihr getan habt. Und dort wird alles stehen. Der Imam, an den wir glauben, er hat gelehrt, dass er gemäß diesem Gebot des Heiligen Koran hat er solche Beispiele an den Tag gelegt, die auch für die fremden Menschen sehr einzigartig sind. Beispielsweise geschah es einmal sehr lange vor
dem Anspruch des verheißten Messias al-Islam in seiner Jugend. Es wird berichtet, in seiner Lebensgeschichte heißt es, dass er in einem Prozess war, wo die Kläger, die gegen seinen Vater waren, gegen ihn, aussagten, und er sagte etwas aus, was der Wahrheit entsprach, aber was seinem Vater schadete und den anderen half. Und sein Anwalt sagte, tu das, was ich dir sage. Wenn du das nicht tust, dann wird es einen Schaden geben. Und er antwortete, egal was passiert, ich werde die Wahrheit sprechen. Ich werde nur das sagen, was die Wahrheit ist. Und der Richter entschied für die Gegenpartei, und die Leute, die das beobachteten, sagen, als gegen ihn entschieden wurde und er das Gericht verließ, war er voller Freude. Und diejenigen, die nicht wussten, was entschieden wurde, dachten, dass wahrscheinlich er den Prozess gewonnen hat, weil er am Lachen war oder sich am Freuen war. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Geliebter, an den wir glauben, sein Diener, an den wir glauben, das ist sein Beispiel, das ist sein Vorbild. Und wenn wir dieses Beispiel vor unseren Augen haben, dann müssen wir unsere Zeugnisse, unsere Aussagen jederzeit kontrollieren und überprüfen. Es gibt viele Menschen, ein weiteres Beispiel, in diesen Ländern, in den westlichen Ländern, die ihr Einkommen nicht richtig zeigen und deswegen sich versuchen, steuerliche Vorteile zu verschaffen oder ihr Einkommen zu verhehlen. Und die Finanzkrise der Welt hat gezeigt, dass selbst in diesen fortgeschrittenen Ländern nun die Regierungen sehr genau schauen und dort, wo Zweifel aufkommen, recherchieren sie. Deswegen sollten die Ahmadis sich selbst und den Namen der Jamaat nicht in Verruf bringen, und vor allem sollten sie das Wohlgefallen Allahs suchen und weltliche Schäden auf sich nehmen, aber nicht lügen oder die Wahrheit verhehlen. Sie sollten immer die Wahrheit sagen, wenn ihre Absicht rein ist und sie ein Zeugnis ablegen, was Allahs Wohlgefallen entspricht. Wenn sie immer die Wahrheit sagen, dann wird Allah, der Herrscher und der Versorger selbst, solche Wege verschaffen, dass sie Segnungen erlangen werden. Wir sollten also jederzeit uns selbst überprüfen. Wenn wir solche Gerechtigkeit nicht an den Tag legen, dann werden wir weder Frieden zu Hause finden, noch können wir den Frieden des Ortes sichern, an dem wir leben, noch können wir den gesellschaftlichen Frieden wahren. Wenn man diesem Gebot nicht folgt, dann entstehen auch Feindschaften und Hindernisse auch zwischen den Mitgliedern der Jamaat. Es ist sehr verwunderlich, wie weit manche Menschen gehen, wenn sie Lügen und Ungerechtigkeiten üben. Und es gibt einige Eltern von Mädchen, die mir gesagt haben, dass wenn irgendwo der Ehebund verloren gegangen ist oder kaputt gegangen ist, dann kommt die andere Familie, überall, wo es um ein neues Richter geht und versuchen, uns zu beflecken, zu beschmutzen. Genauso auf der anderen Seite gibt es Jungen, die zu mir gekommen sind und gesagt haben, dass die Eltern der Mädchen uns unsere Richter kaputt machen, unsere Ex-Frauen beispielsweise versuchen kaputt zu machen. Das sind sehr gefährliche Dinge, die passieren. Und diese Dinge zerstören den Frieden der Gesellschaft und man zerbricht dadurch sein Versprechen und
Glauben und man entfernt sich von Allah. Allah hat uns die Güte erwiesen und uns die Kraft gegeben, an den Imam der Zeit zu glauben. Er hat uns die Möglichkeit gegeben, dass wir zusammengekommen sind und Brüder sind. Und wir versuchen aufgrund unseres Egos oder aufgrund des Hochmuts oder des Grolls, was in unseren Herzen ist, versuchen die Menschen, sich zu rächen. Und wenn sie sich rächen, dann gehen sie so weit, dass sie selbst die Gottesfurcht verlieren. Wenn jemand meint, dass ihm wieder Ungerechtigkeit widerfahren wurde, dann, wenn diese Sache beendet ist, soll er sich trennen von der anderen Partei. Und Allah, der alles kennt und alles weiß, auf ihn sollten sie vertrauen. Und ein gläubiger Mensch kann nur dann glückselig sein, wenn er dies tut. Wenn er alles auf Gott lässt und die Sache bei Gott beruhen lässt. Genauso ist es wichtig, nachdem man sich für Gerechtigkeit einsetzt, hat Allah gesagt, sollt ihr auch nicht nur euren gesellschaftlichen Beziehungen, sondern überall Gerechtigkeit walten lassen, auch in den internationalen Beziehungen, auch mit den Beziehungen mit anderen Ländern sollt ihr dies tun. Auch wenn ihr nicht Gerechtigkeit walten lasst mit den Feinden, dann werdet ihr zu solchen Menschen, die nicht der Gerechtigkeit folgen, und ihr werdet nicht als gute Menschen gelten. In der Suratul Maida, wie die ich eben rezitiert habe, sagt Allah: O die ihr glaubt, seid standhaft in Allahs Sache, bezeugend in Gerechtigkeit, und die Feindseligkeit eines Volkes soll euch nicht dazu verleiten, anders denn gerecht zu handeln. Seid gerecht, denn das ist näher der Gottesfurcht. Und fürchtet Allah, wahrlich, Allah ist kundig dessen, was ihr tut. Es gibt verschiedene religiöse Streitereien zwischen den Glaubensanhängern und es gibt Ungerechtigkeiten, die dadurch entstehen. In einem solchen Fall ist es die Aufgabe eines Gläubigen, dass er nicht sich rächt, wenn andere Ungerechtigkeit üben, sondern er soll gerecht sein. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, der erste Kalif, hat dazu in einem Dars ein Beispiel gegeben. Er hat gesagt, dass damals die Arya-Hindus den Muslimen kündigten und sie entließen. Aber der erste Kalif sagte, dass es nicht die Aufgabe von Muslimen ist, dass sie das Gleiche tun. Nur dann können wir diesem Gebot auch folgen. Die Aufgabe eines gläubigen Menschen ist nicht, dass er den Weg der Gerechtigkeit verlässt, sondern es ist seine Aufgabe, immer gerecht zu sein und mit Gottesfurcht zu handeln und auf Gott zu vertrauen und alles ihm zu übergeben, denn er ist wohlkundig jeglichen Tuns. Es ist die Aufgabe eines gläubigen Menschen, dass er den Geboten Gottes folgt und dass er an diesen festhält und in keinster Weise davon ablässt. Ein wahrer gläubiger Muslim zu sein, ist die Aufgabe eines jeden Menschen. Jede seiner Tat soll dem Willen Gottes entsprechen. Das ist das Kennzeichen eines wahren Muslimen. Für die Gerechtigkeit Zeugnis abzulegen bedeutet, dass man der islamischen Lehre so sehr folgt, dass euer Tun, euer praktisches Beispiel für die Menschen, für die anderen Religionen ein Beispiel ist. Für die anderen Völker sollt ihr ein Beispiel sein.
Heutzutage wird über die Ungerechtigkeiten der Muslime auch in der westlichen Welt sehr viel gesprochen. Und es wird ihnen vorgeworfen, dass sie doch selbst nicht Gerechtigkeit walten lassen untereinander. Wie sollen sie dann Gerechtigkeit gegenüber anderen Völkern walten lassen? Und das ist eine sehr große Sache, und sehr besorgniserregende, unglückselige Sache. Die Muslime selbst bekämpfen sich, die Regierenden bekämpfen das Volk bekämpft die Regierenden. Ganze Völker sind zur Zielscheibe von Ungerechtigkeit und Unrecht geworden und werden zerstört. Sogenannte Islam liebende Menschen begehen Tyrannei und Barbarei überall auf der Welt. Und sie unterstützen ihre Barbarei und rechtfertigen diese, indem sie sagen, dass unsere eigenen Leute bekämpft werden vom Westen. Deswegen rächen wir uns. Obwohl Muslime dabei sind, Muslime zu töten. Ja, das ist richtig, dass sie sich Hilfe holen von auswärts, von ausländischen Kräften. Es ist in den letzten Tagen eine neue Sache herausgekommen. Die terroristischen Organisationen, die in verschiedenen Städten und Ländern Barbarei üben, sie sagen, dass sie nun Kinder angreifen werden. Und vor den Eltern die Kinder umbringen werden. Und sie sagen, weil die Drohnen und die Flugzeuge der westlichen Länder unsere Kinder getötet haben und unsere Zivilisation zerstört haben. Obwohl auch diese Bombardierung auf Geheiß und auf Gebot von muslimischen Regierungen gemacht wurde. Diese Feindschaft führt dazu, dass weitere Feindschaften gesät werden und dies nie endet. Deswegen sagt Allah, auch die Feindschaft gegenüber einem Volk soll nicht dazu führen, dass ihr ungerecht handelt, sondern ihr sollt stets Gerechtigkeit walten lassen. Das ist der Grund, warum Unrecht entsteht und wächst, weil die Menschen Gerechtigkeit verlassen, den Weg der Gerechtigkeit verlassen. Und die Nicht-Muslime, die gegen uns sind, sie sind genau deswegen gegen die Muslime, weil die Muslime nicht den islamischen Geboten folgen. Es wäre angebracht gewesen, dass sie ihr Vorbild zeigen und die schöne Lehre des Islams der Welt zeigen würden. Dass sie Tabligh machen würden. Aber hier passiert genau das Gegenteil. Und man sieht nichts bei den Muslimen außer Unrecht. Für den Islam gibt es nur das Zeugnis Allahs. Es ist die Schönheit des Islams, die nur dazu führen kann, dass die Menschen zum Islam kommen. Es ist ein sehr schönes Gebot des Heiligen Koran, dass die Feindschaft und die Feindseligkeit eines Volkes euch nicht dazu verleiten soll, anders denn gerecht zu handeln. Und ihr sollt Gerechtigkeit walten lassen. Dieses Gebot finden wir in keinem weiteren Buch und keiner heiligen Schrift der Welt. Es gibt keinen Unterschied zwischen Menschen, wenn es um Gerechtigkeit geht. Jeder Mensch hat das gleiche Recht auf Gerechtigkeit. Egal ob Muslim oder nicht Muslim. Vielmehr hat Allah geboten, selbst mit den Feinden Gerechtigkeit walten zu lassen. Wie schön ist diese Lehre. Aber wie bedauernswert ist es, dass die Taten der Muslime dazu führen, dass der Islam befleckt wird, der Name des Islams befleckt wird auf der ganzen Welt. Die muslimischen Gelehrten, Führer und Regierenden, alle sind gleichermaßen daran beteiligt. Und ihre Praktiken
führen dazu, dass wir eine Verantwortung haben, nämlich dass wir durch unsere Praxis zeigen, wie sehr der Islam Gerechtigkeit lehrt. Ihr sollt auf der Welt Frieden etablieren und das könnt ihr nur durch den Islam machen. Das müssen wir der Welt zeigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dazu mit einer sehr einzigartigen Praxis seinen Gefährten dies gelehrt. Einmal schickte er einige Gefährten, um Nachrichten zu sammeln, und damals war der Zustand der Muslime sehr schwierig und sehr gefährlich. Sie fürchteten die ganze Zeit feindliche Angriffe, und in einer solchen Situation, als diese Gefährten rausgingen, um Nachrichten zu sammeln, gingen sie in die Grenze des Haram, also der Kaaba, und dort trafen sie einige Feinde, und sie sagten, dass diese Feinde uns gesehen haben und sie werden nun den Mekkanern berichten und sie werden uns töten. Mit diesem Gedanken griffen diese Gefährten diese Menschen an und töteten einen oder zwei. Als sie nach Medina zurückkamen, kamen auch Mekkaner hinterher und sagten, dass eure Männer, 2 unserer Männer getötet haben, innerhalb der Grenzen von Haram. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hörte zu und sagte nicht, dass ihr auch Tyrannei begangen habt und Barbarei begangen habt und warum ihr jetzt so viel Lärm macht, wenn euch dies auch widerfährt, sondern er handelte sofort und antwortete mit den folgenden Worten: Euch ist Unrecht geschehen, das ist Ungerechtigkeit, die euch widerfuhr. Es kann sein, dass die Ungläubigen nicht verteidigt haben, weil sie in Haram waren, und sie sagten, gemäß der Tradition der Araber wird das Blutgeld gezahlt und wurde auch gezahlt, und er ermahnte die Gefährten, was ihr da getan habt. Und es gibt ein anderes Ereignis. In einem Krieg wurde aus Versehen eine Frau getötet. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies erfuhr, war er extrem zornig auf die Gefährten, und man sagt, dass er nie so zornig war wie damals. Und die Gefährten sagten, dass dies aus Versehen passiert ist, aber trotzdem war er sehr betrübt und hatte tiefe Schmerzen, dass der Weg der Gerechtigkeit nicht eingehalten worden war. Und einmal gab es einen Streit zwischen einem Juden und einem Muslim. In einer Überlieferung heißt es, dass ein Jude 4 Dirham verliehen hatte einem Gefährten, und der Jude kam zum heiligen Propheten und sagte, dieser Mann schuldet mir 4 Dirham und er gibt mir diese 4 Dirham nicht zurück. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam holte den Gefährten Abdullah und sagte, gib ihm das Recht. Abdullah sagte, ich schwöre bei jenem Wesen, das sie mit der Wahrheit geschickt hat, ich habe keine Kraft zurückzuzahlen. Ich habe nicht das Geld zurückzuzahlen. Und der heilige Prophet sagte, gib ihm das Geld zurück. Abdullah antwortete wieder, O Prophet Allahs, ich habe ihm gesagt, dass sie uns nach Khaybar schicken, und wenn wir Geld bekommen, dann werde ich ihm das zurückzahlen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte wieder, gib ihm sein Recht zurück.
Wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine Sache dreimal wiederholte, dann hieß es, dass es keinen Weg daran vorbeifuhr, und er ging sofort in den Bazar und verkaufte sein Tuch, das er anhatte, und auch das Tuch, das er auf dem Kopf gebunden hatte. Er nahm das Tuch, das er auf dem Kopf gebunden hatte, nach unten, zog es an, und das große Tuch verkaufte er für 4 Dirham und gab diese zurück. Das war das Niveau, das der heilige Prophet erwartete. Er sagte nicht dem Juden, dass du ihm doch die Frist gewähren sollst, sondern er sagte seinem Gefährten, zahle dies sofort zurück. Und er musste selbst seine Kleidung verkaufen dafür. Das ist das Niveau der Gerechtigkeit, welches der Islam lehrt. Und das ist das Niveau, das wir auf jeder Ebene wahren sollten, um in dieser Zeit an den wahren Geliebten des heiligen Propheten glauben zu können und zu seinen wahren Anhängern zählen zu können. Und der Sinn der Ankunft des verheißenen Messias, den Sinn können wir nur dann erfüllen. Der verheißene Messias war gekommen, um die Lehre des Islams der Welt zu zeigen und zu verbreiten, damit so viele Menschen wie möglich unter dem Banner des heiligen Propheten versammelt werden. Und dies kann man nur dann tun, wenn wir die Welt mit der Wahrheit einladen und auch Gerechtigkeit walten lassen. In der Surah Al-Araf hat Allah auch dies geboten, nämlich, dass die Übersetzung lautet: Und diejenigen, die wir unter ihnen geschaffen haben, von ihnen gab es Menschen, die mit der Wahrheit die Menschen ermahnten und dadurch Gerechtigkeit walten ließen. Das heißt, sie sind diejenigen immer gewesen, nur diejenigen, die Gerechtigkeit walten ließen, die Rechtleitung geben können. Und auch heute werden nur jene Menschen erfolgreich sein, die Gerechtigkeit walten lassen. Wenn der Mensch selbst nicht den Weg der Gerechtigkeit geht, wie kann er dann anderen Menschen Gerechtigkeit geben? Nicht den Weg der Gerechtigkeit geht, wie kann er dann anderen Führung geben? Er kann nur mit anderen gerecht sein und anderen die Lehre der Gerechtigkeit geben, wenn er selber gerecht handelt. Wenn wir Anhänger des verheißenen Messias al-Islam sind und das Bait des verheißenen Messias erfüllen wollen und seine Mission erfüllen wollen und die Botschaft des Islams bis an das Ende der Welt tragen wollen und die Pflicht des Tablighs erfüllen wollen, dann müssen wir gemäß diesem Prinzip hohe moralische Werte zeigen, was den Lehren des Islams entspricht. Was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch gesagt und verlangt hat. Der verheißene Messias al-Islam hat uns diese auch geboten. Wenn unsere Zeugnisse nicht der Gerechtigkeit entsprechen und der Wahrheit entsprechen und wenn wir in unseren Ehebeziehungen und unseren gesellschaftlichen Beziehungen nicht den Worten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam folgen und wenn unsere Herzen nicht frei von Groll sind, dann kann unser Tabligh nicht dazu führen, dass wir Führung geben. Unser Zustand kann nicht derart sein, dass die fremden Menschen werden sagen, ihr sollt doch erst selbst Gerechtigkeit walten lassen und dann könnt ihr uns sagen. Das ist eine große Verantwortung eines jeden Ahmadis, dass er mit seinem Vorbild Tabligh macht. Und wenn die Menschen uns sehen werden, dass wir dies tun, dann werden sie sicherlich auch dem Islam
folgen und den Islam gutheißen. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir wahre Gerechtigkeit walten lassen und die Bedingungen, die das Bad des verheißenen Messias mit sich bringt, dass wir diese erfüllen und dass wir für andere ein Weg der Rechtleitung sein werden. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Raib verrichten von Hassan Muhammad Khan Arif Sahib. Er ist der Sohn von Fazl Ahmad Khan Shibli gewesen. Er ist Naib Wakil Tabshir Rabwa gewesen früher und auch der Redakteur von Ahmadiyya Gazette. Er ist am 3. November im Alter von 97 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war Musi durch die Segnungen Allahs. Und Hassan Muhammad Khan Arif Sahib ist am 26. Januar in Jalandhar geboren. Sein Vater Fazl Muhammad Khan Shimlavi hat im Jahre 1915 das Bait an der Hand des zweiten Kalifen geleistet. Sein Vater war in verschiedenen Regierungsinstitutionen tätig und machte sehr gerne Tabligh. Und er nahm den Islam an und viele Menschen konnten aufgrund seines Tablighs auch den Islam annehmen. Er machte BA und arbeitete dann eine lange Zeit bei der Regierung. Dann machte er BA aufgrund des Geheißes von Hazrat Muslim Maud und machte danach MBA. Und im Jahre 1943, als Hazrat Muslim Maud nach Delhi ging, widmete Hassan Muhammad Khan Sahib sein Leben der Jamaat. Als er dies seinem Vater sagte, war er sehr glücklich und sagte auch, wenn du jetzt Waqf machst, dann sollst du nicht denken, dass du sehr viel bekommen wirst. Wenn du wirklich Waqf machen willst, dann musst du wissen, dass das sehr schwierig ist und du nicht wie ein Prinz leben kannst. Und du musst wie ein gewöhnlicher Mensch leben. Und du wirst viel weniger verdienen. Er sagte, ich werde das tun. Und mit seinem Vater ging er zu Hazrat Muslim Maud und Hazrat Muslim Maud sagte, mach erst dein BA fertig, danach kannst du Waqf machen. Und im Jahre 1945 machte er BA. Und Hazrat Muslim Maud informierte Hazrat Muslim Maud und er sagte, er kam in die Zentrale, nachdem er seinen Rücktritt bei seiner Position als Beamter einreichte und er wurde in einem Wakalat eingesetzt. Und nach der Teilung von Indien hat er als Derwisch in Qadian gelebt. Er bat Hazrat Muslim Maud, dies zu tun, aber Hazrat Muslim Maud schickte ihn nach gewisser Zeit auch zurück nach Pakistan, weil dort seine Dienste benötigt wurden und er diente als Naib Wakil Tijarat. Und er war Büro-in-Charge von Furqan Force. Im Jahre 1951 in Wakalat Tabshir. 1953 während der Unruhen in Punjab, als die Polizei nach Tehrik Jadid in den Büros kam, wurde er festgenommen. Und er schrieb die Briefe an die Mubalirin. Deswegen, und nach dem Martial Law kam er frei und er wurde so
Auch auf dem Wege Allahs hat er die Möglichkeit, als Asir festgenommen zu werden. Er kam wieder in Tabshir, Naib Wakil Tabshir, 30 Jahre lang, hat als Naib Wakil Tabshir gearbeitet. Und in verschiedenen weiteren Büros diente er. Wakil Divan, Wakil Talim, Wakil Zirat, Wakil Mal, Afsar Amanat. Im Jahre 1981 ging er in Rente und ging nach Kanada und wurde zum Redakteur von Ahmadiyya Gazette. Bis 2006, 26 Jahre lang tat er dies. Und er war einer der ersten Musian. 5547 war seine Wasiat-Nummer. Und war einer der ersten in Tariq Jadid, die dort sich eintrugen. 151 war seine Nummer dort. Im Jahre 1978 schrieb er das Buch Muqaddas Kafan, das heilige Tuch, und in Urdu, und er hatte auch ein sehr gutes Englisch. Aber Hazrat Rimsi Salis Rahmatullah sagte, sie sollen dies in Urdu schreiben, denn das wird das erste Buch in Urdu sein zu diesem Thema. Und er hat auch einige Kinderbücher verfasst. Beispielsweise Prophezeiungen des verheißten Messias al-Islam, Sayyidina Bilal etc. Er heiratete 1944 Sayyida Akhtar Faizi Sahiba, Tochter von Fazlur Rahman Faizi Sahib. Er hat 4 Söhne und 2 Töchter in den USA und Kanada. Seine Schwiegertochter schreibt, sie ist die Frau von Farid Ahmed Arif, und sie sagt, dass er immer das Tahajjud rezitierte, verrichtete und das Khilafat immer liebte. Und auch sie sagt, dass nach seinem Tod haben wir erfahren, dass es in Pakistan sehr viele Kinder und Waisen und Witwen gab, denen er half durch Geld. Amir Sahib Kanada schreibt, dass viele Sikhs, die dort leben, wo er gewohnt hat, er hatte viele Freundschaften, und die Sikhs haben eine Sikh Culture Association gegründet und sie machten ihn zu ihrem Vorsitzenden und sagten, nein, sie müssen unbedingt unser Präsident sein. Er konnte nicht Auto fahren, aber trotzdem ging er immer zum Freitagsgebet mit dem Bus, hatte einen langen Weg. Und Naib Misa beschreibt, dass nachdem er nach Kanada kam, hat er das Ahmadiyya Gesetz so sehr vorangebracht, und er hatte eine Liebe zum Khilafat, eine große Liebe zum Khilafat. Ich kenne ihn auch seit meiner Kindheit, aber nach dem Khilafat hat er eine ganz andere Beziehung gehabt, und es war sehr verwunderlich, wie er umging. Und als früher, als es keine Computer gab, und er schrieb das Ahmadiyya Gesetz in Urdu mit seiner eigenen Hand, und das Englische ließ er schreiben oder tippte er ab, und er übersetzte auch einige Freitagsansprachen und las, bis er zufrieden war, dass die Übersetzung stimmt, und dann veröffentlichte er diese. Und er war stets bemüht, sich Wissen anzueignen, und viele Ereignisse erzählte er über die Sahaba. Und jemand hat geschrieben, dass es in seiner Zeit immer auch von Mirqatul Yaqin einige Ereignisse des ersten Kalifen veröffentlichte er auch immer wieder. Möge Allah seiner Seele gnädig sein und seine Ränge erhöhen
und seinen Kindern und seinen Verwandten die Möglichkeit geben, immer mit der Jamaat und mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.